Hallo Leute und ein recht herzliches Willkommen zu Let's Play Donkey Kong Country 2 Diddy's Quest. Und wenn ich mich täusche, nicht täusche, kommen wir heute zur letzten Welt. Und die werde ich dann auch jetzt komplett abschließen, würde ich mal behaupten. Und Arctic irgendwie so. Ich habe den Namen nicht richtig lesen können. Es ist eine Eishöhle. Ich habe Angst. Das Spiel fängt ja perfekt an. Das gilt schon gar nicht mehr. Ich habe schon gar keine Lust mehr, um ehrlich zu sein. Oh, wie ich diese Dinger hasse. Ich hasse sie. Dich hasse ich auch. Aber ich will die Bananen haben. Also gehe ich da hin. Weg da. Ey, cool, wir können high. Wir spielen, wie hieß er? On Guard. Genau, On Guard. Mir ist der Name letztens nicht eingefallen. Und jetzt habe ich ihn wieder. Es war On Guard. Oh, da. Wow. Ähm, ja. Ähm. Erst ich. Dann du. Ja. Kann ich die auch kaputt machen? Ja. fucking Seesterne. Fucking bitches Seesterne. Fucking bitches Kaputtmacher. Geh weg. Schnell, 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 schnell. Äh, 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 äh. More of them. Nein. Ah, ficken, Alter. Fick dich. Ficken. Arschgeburt, Alter. Zack, hier runter. Komm schon, ich will wenigstens die letzte Welt wieder ohne Save-State spielen. Dann können wir auch danach direkt Donkey Kong Country 3 anfangen. Und wenn ich mich nicht täusche, ist Donkey Kong 3 sogar auf Deutsch. Wuhu. Hahaha. Kein blödes Englisch mehr. Mann, bin ich glücklich. Du auch. Ficken. Uah, ha, ha, kaputt. Pass auf. Pass auf. Ficken, Seesterne. Ficken. Ihr habt keine Chance gegen mich. Höh. Hahaha. Nur um ganz schnell da durchzukommen. Weg, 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 weg. Nein. Ah, Glück gehabt. Also, dich übersehe ich nicht nochmal. Aber dafür dein Kumpane. Dein Kompadre. So. Ähm. Bam. Bam. Ah, scheiße. Warum warnt mich zum Ficken keiner davor? Ja, glaube ich, wieder ein Save-State einsetzen. Ist doch zum Kotzen. Warnt man los. Nächster Versuch. Hoffentlich schaffe ich es diesmal. Oh. Weg. Genau. Ah, scheiße. Glück, dass hier Didi ist. Oder Donkey oder Dixie meine ich. Die Donkey ist ja jetzt gleich gerettet von uns. Gleich besiegen wir King K. Rol. Kämpfen wir gleich. Sehr schön. Ich freu mich schon. Mann, ficken. Warum immer ihn? So, Safe State hier. Das ist mir zu gefährlich. So, zack. Vorsichtig. Da oben warten Seesterne auf dich. Wo ist der zweite? Da. Weg. Ah, ficken. Kriegst du mich nicht? Ah, ha, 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 ha. Boah, schnell, schnell, schnell. Hier geht es runter. Nein, nein, scheiße. Da oben war sicherlich irgendwas Wichtiges. Ja. Toll. Eine DK-Münze. Hm. Hm. Ob wir da jemals wieder drankommen werden? Ah, ha, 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 ha. Gott, wie mich dieses... Oh, ich habe Angst vor diesem Seestern. Ganz ehrlich. Ich habe eine tierische Angst davor. Los, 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 los. Ja. Er ist auch gut drauf. Oh. Da kommt man. Da kommt wer. Schnell weg hier. Wow. Ja, ähm, okay. Die springen in einem Viereck. Ich muss im rechten Moment jetzt. Nein. Scheiße. Da war ein schöner Luftballon. Mann. Nein. Hoho. Weg hier. Weg, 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 weg. Hm. Mein Hahn. Schade, dass ihr nicht sehen könnt, wie ich am Tanzen bin. Ha, ha, ha. Wieder ein Level geschafft. Yeah, super. Besser kann es doch nicht laufen. Wo geht es denn hier runter? Weißt du was? Wir machen jetzt mal Klamm bis Kiosk. Aha. Okay. Ja, hast du 15 Cramp Coins. Okay. Das ist ein Bonus-Level. Wisst ihr was? Dieses Bonus-Level machen wir später. Ähm, als Bonus halt. Nach dem Tod von K. Rowell. Windy Well. Oh oh. Oh nein. Eine Höhle mit Wind. Angst. Große Angst. Boom. Ja. Geil ist das. Ja. Auch nicht schlecht. Okay. Im wichtigen Moment hochspringen jetzt. Vorsichtig auch vor die Bienen. Was? Ach, hier ist ein Haken. Wie? Wie fällt da... Wie geil ist das denn? Ach, scheiße. Was? Ja, ist... Ist klar. Okay. Also ich setze hier mal einen Safe State. Ich setze hier dann mal sicherheitshalber wieder ein. Das war auch nicht schlecht, ey. Das war auch nicht schlecht, ey. Was? Oh, ho, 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 ho. Ha, ha, ha. Boah, ficken, ficken, scheiße Oh, knappe Kacke Boah, scheiße Ne, das ist mir zu gefährlich mit der Münze Ha, mit dem O genauso Das lass ich lieber Ah, ficken, du Bastard Ah, ha, ha, ich hab dich durchschaut Du hast keine Chance Schneller Ich hab heute noch was am Laufen Ah, ficken, du Mistbiener, Alter Dumme Schlampe, du Entschuldigung für die Kraftausdrücke, aber So langsam fange ich an, dieses Spiel zu hassen Um ehrlich zu sein Hoch hier, hoch Okay, weiter Hier noch einen Tacken höher Oh, gefährlich Ah, ficken, ficken, ficken Okay Da drauf Wow Auch nicht schlecht Und was mach ich jetzt? Ich muss auf die andere Seite Ah, oh, knappe Kacke Boah, ich mach jetzt Safe State sicherheitshalber Oh, das geht hier gar nicht an Hier geht's ja mal richtig böse zur Sache Würde ich mal behaupten Dann komm, die packe ich Die Bonan packe ich auch Ja, und Wir haben die Hälfte geschafft Wir safen hier nochmal Sicherheitshalber Ja Nein Scheiße